Also, wir sind in unserer Hometown Minigolfzone. Schönste Anlage in ganz Deutschland. Richtig. Top gepflegt, der Uwe macht alles top. Adri, also Minigolf zocken. Es wird sehr, sehr competitive. Mhm. Let's go. Die Eins muss wegbucken hier. Mhm. Start ist entscheidend. Nein! Oh, ist okay, ist gut, ist gut. Ach so, Baby G7, das G steht für Golfen. Okay, Adri macht hier. Was kriegt Merken, ne? Ich bin auch ein Krüppel. Also. Ja. Oh, da macht er auch. Da macht er ein Hole-in-One. Guter Start bei uns beiden, sehr, sehr schön. Bahn 2 ist ein bisschen tricky, da müssen wir genau durch die Mitte bis hinten ins Loch. Schon immer. Wo die Mitte sich befindet, ne? Das ist immer so eine Sache. Ach du Scheiße. Das darf ja gar nicht What wahr the sein. fuck, wie schlecht. Da wird der Druck natürlich jetzt schon zu hoch. Ja. Moin, direkt wieder ans Erste. Jetzt eine Einfallswinkel, gleich Ausfallswinkel. Boah, kommst du sogar fast dran vorbei. Ach, der Ball ist zu tot, weißt du? Ja, ich habe auch gar nicht meinen rausgeholt. Ich Ja, spiele den das ist anderen. ein Scheiße gerade. Das musst du auch mit dem spielen. Ja, ist okay. 4. Oder? Oder 5? Knackige 5. Ey, das geht gar nicht. Das ist krass. So, Adri, Pose, sehr, sehr erfahren sieht das hier aus. Und geh mal in die Bottom-Ansicht. Nee. Oh. Und jetzt natürlich eine Position, die kann er hier weglegen, ne? Klar. Das macht er sich natürlich zum Vorteil. Darf ich aber nur hier hinlegen. Dann gucken, wie ich den knipse. Oh, da wird der Druck zu hoch. Scheiße. Eine 3. 2 aufgeholt, also 2 besser als ich, aber Bahn 3. Mittelhügel. Mittelhügel. Der muss nur gerade. Klasse. Ich dachte, ich bin halbsteif. Oh, der kommt schief. Oh. So, jetzt zweiter Versuch. Und hier ist schwer. Aber lief alles gut. So, piss dich, Muschi. Oh, damit kommt er gerade nicht klar. Und der kommt hier hinten wieder in die Ecke. Mhm. Oh, fuck. Aber der probiert das und da kriegt er die 3 hin. Kleines Fazit. Schlecht. Nicht mein Standard. Da kennt jeder auf der Bahn anders von mir. So, Bahn 4, der sogenannte Töter. Eine lange Linie, eine lange Bahn und das kleine, schmale Tor zum Erfolg. Nein. Ja, genau. Und dann trifft dann. Ja, ich mach das schon rechtzeitig weg. Das ist eine komplette Frechheit. Das ist Schiebung. geht gar nicht. Ihr habt gesehen, das ist durch. Gar nicht. Ja, eben. Ja, eben drum. Ja, guck, der war eine 1 hier. Reingeschmissen. Also das ist, Das ist rein. das geht gar nicht. Kriegt er das genauso hin wie Baby G7, der Profi? Da kommt der Ball. Konzentration. Jetzt kommt schon der dritte, ne? Aber der ist gut. Der ist nicht gut. Ich brauche ja gar nicht am Tor da sein. Das wird ja heute nichts mehr. Wird der Druck ein bisschen zu hoch, ne? Oh. Der knallt oder geht Jetzt geht's. Die Position ändert sich. Das reißt gerade richtig an seinem Ego. Weißt du, das siehst du direkt, wenn das so knapp ist. Guck mal. Versucht anzuvisieren, aber ob das klappt, ob das die Lösung ist? Ne. Das ist eine aufgeschriebene 7. Mehr kann ich dazu nicht sagen. Ärgerlich. Aufgeschrieben. Zeit für Bahn 5. Meine Idee ist jetzt gerade, mittig ankommen, einmal gegen die Bande titschen, klack, raus und rein. Ihr werdet sehen. Leider keine Bande bei, aber trotzdem. Ja, weil der richtige Ball. Versteht ihr, was ich meine? Seht ihr das eigentlich gerade? Das ist Magie. Der Uwe kann. Ich weiß. Oh! Aber Und da kriegt Ballball? er. Oh! Das würde mir richtig stinken, das sag ich dir. Ballball ist eigentlich. Bahn 6. Einfach wie genial. Labyrinth.
Aber Fake-Labyrinth, weil jedes Loch geht rein. Und der kommt schön wieder runter. Leute, wie oft ich hier gegen die scheiß Dinger geschlagen habe, das könnt ihr euch nicht vorstellen. Eine knackige 1. Hier kommen wir zu der Bahn 7, auch genannt das rechtwinklige Dreieck. Best-Case-Szenario ist eigentlich mit dem, das hier irgendwo, ne? Ja, erst dann habt ihr da auch, aber ein bisschen hinter geht er. Bisschen spät gewandert, aber der ist hart, der kann trotzdem gehen. Nee, das ist es nicht. Furchtbar. So steht man auch beim Minigolf. Ja, das ist ja kein Sportler. Aha. Der ist ein bisschen leicht. Ah, von hier kann aber noch kommen. Ne, nicht mit der- dafür ist er zu tot. Die kann richtig in die Hose gehen. Die kann reinpfeffern, ne? Ja. Ne, Rampe. Ball fliegt. Ihr seid gerade der Ball ins Netz. Aus dem Handgelenk. Einfach knackig, saftig. Der Ball ist an. Ach, weil der Ball anders ist. Da bin ich ganz andere Sachen gewohnt, ey. Scheiße. Zählt aber jetzt nicht. Wusste ich nicht. Hab ich nicht gesehen. Guck. Das ist nämlich ganz anders. Auch nicht drin. Super. Okay, Seht ihr eigentlich meinen Schwung? Weißt du, das ist schon was Besonderes. Oh, drüber mit dem! Das knabbert an ihm. Nein, die kümmern sich nicht richtig um. Also die können sich zwei? nicht genug um die kümmern. Das ist hier Spielmanipulation. Die hast du doch gebucht. Hier weiß ich nie richtig, wie ich spielen soll. Ich glaube, ich probiere dir mal so. Ne, das war's nicht. Sehe, die Bahn ist ganz dankbar. Der kann immer noch zum Laufen kommen. Falscher Lauf. Aber da kann jetzt noch mal kommen. Ja, die läuft ja ein bisschen komisch, aber die Bahn ist dankbar. Weißt du, das ist. Und das soll eine Bundesliga-Bahn sein? Ganz locker flockig. Nein! Der fahren wir schon wieder. Ist das grausam? Boah, ich könnte das Ding halt richtig verdreschen, ich schwör's dir. Der Ball ist auch anders, deswegen. 4, ne? Ne, 5. 5? Dreimal gegen. Normal, ey. Ja, genau. Das ist nämlich der Ball. Oh, der ist gut. Der ist zu gut. Der ist zu schnell. Egal, aber 3, ne? So, Bahn 11. Der ist sogar okay, von da oben kann er kommen. Der ist auch ganz gut. Von da oben kann er kommen, aber der ist ein bisschen weit. Wohin? Der ist eigentlich gut gespielt. Ah, an der falschen Seite vorbeigelaufen. Jetzt. Auto. Ja, wir spielen auch nicht alle mit dem Das gleichen ist eine Schläger. Frechheit. Guck mal, wie der noch läuft. Siehst du das? Schiebung. Bahn 12 ist richtig, also die kann richtig reinscheißen. Ja, Sven spielt den ganz gerne durch die Mitte. Der sieht gut aus, aber ein bisschen hart. Und das ist ein ganz schwerer Putt. Oh, was tue ich denn da? Komplett daneben. Komplett daneben. Ich hab euch Hunger irgendwie gerade. Immer erstmal anschuldigen ist besser. Und da zerschießt er sich die ganze Runde. An der Bahn 12 ist hier Sense für den Sven. Oh, Ja. Oh. das lag ja an den Drecks. Schau schon. Darf nicht wahr sein. Ja, Arschlecken vorbei. Grad. So, wir beenden. Scheiße jetzt hier. Aber ich glaube, dass der ist auch erstmal hier jetzt nicht so. Der hat es auch schwer auf der Bahn eigentlich oftmals. Klar macht er den ja seitlich. Nee, das ist aber nix. Ja, jetzt natürlich scheiße, jetzt ist er ganz vorne. Der muss hier ins Loch. Das ist aber gut da vorne. Ja, ja. Ich weiß. Gegen spricht den Ball auch wieder. Nee, das ist er nicht.
Manchmal zweifle ich an meiner Kompetenz. Boah, ich könnte das in die Fresse bringen, ich schwöre es dir. Also Bahn 13. Ich bin ein bisschen frustrated. Ich bin on peak. Never celebrate too early. Ich wusste genau, dass ich ihn noch packe. Das ist natürlich super. Machen wir mit Strafschlägen eigentlich, ja, ne? Hoch, nee. Ob er den jetzt an 2 Reihen macht? Er peilt wieder die linke Seite an. Chippt den leicht drüber. Nee. Das wird reiß. Nee. Nee. 14 ist die Lotusblüte. 2 Rammen und dann hinten in die Blume rein. Jetzt den Hut unter einen Hut bekommen. Nee, guck. Den letzten auch schon immer nach rechts geschlagen. Das tut mir natürlich echt mega leid. Was denn? Er spielt, weißt du, mit der Gun. Oh, guck mal, links, rechts. Er weiß gar nicht, wohin damit. Verwirrung. Zu schnell. Versucht er es locker runterzuspielen, ist aber ganz, ganz tief unten drin. Bringt er noch hinten raus. Ich muss euch mal kurz mitnehmen. Seht ihr das? Das nennt man auch Bewegungslegastheniker. Also eine 7 habe ich da jetzt nicht erwartet. Also die Schadenfreude ist da. Ach so, und Paulina hatte eine 1 hier auf der Bahn. Bahn 15, gerade, hoch und da oben ist das Loch. Oh, da bin ich leider auf die Bahn getitscht. Lag am Schläger leider. Ey, mal schön drüber. Ja, eine 3. So, das ist der Adri wieder back. Back in business. Cash. Bahn 16. Vorentscheidung natürlich. Hier kann man verschiedene Sachen machen. Man kann hier durch, man kann aber auch nur durch die Röhre. Ich würde einfach mal sagen, wir werden nur durch die Röhre gehen. Gut. Boah, gut gerade. Du bist von der Pixars-Lampe die ganze Zeit verdeckt. Jetzt kommt die 5. Ne, die 5. Ne, das war die 4. Jetzt kommt die 5. Wir haben ja ein Video gefallen. Der ist gut. Ja! Allein wenigstens durch. Ist schon mal. Ja. 6 besser als 7. Wichtig. Ach du Scheiße. Oh! Oh. Das war jetzt die 4 oder 5? 4, ne? Sehr. Er braucht keinen 5. 4? Ja, 4. Ist okay. Ja, nichts gefilmt die ganze Zeit. Doch. Ich dachte, gibst du das Film in die Hand. Jetzt kommt der 4. Schlag. Bis jetzt 3 gute. Der ist gut. Also klar, er liegt jetzt nicht am Ball, aber der war schon immer ein bisschen härter gespielt. Der war. Ja, aber der war anders. Egal. Ich kann ihn so zusammendrechen. Genau, jetzt lag's am Ball. Ihr habt gerade gesehen, ich lag am Ball und die Bahn hat mich gerade richtig gefickt. Die hat mich die Runde gekostet. Vielen Dank. Was ist das für eine Scheiße? Also das ist hier keine Profibahn, das sehe ich auf den ersten Blick. Das war mal. Was ist das für eine Scheiße? Geht gar nicht, das ist hier. Jetzt sickert alles ab. Guck mal, krumm und schief. Das ist schon eine Menge. Jo, wer hat das hier foliert überhaupt? Wir nicht. Fühl jetzt. Ja, das ist hier Fühl jetzt. Ich hab die Scheiße gemacht, weil das sollte noch vorne drauf. Das hat der Tobi gemacht. Rechts 70 mal 40 hat er gemacht. So kann ich nicht arbeiten hier. So kann ich nicht arbeiten. Stimmt.
Läuft mir auch jetzt genau dasselbe. Das sind bestimmt 3 Grad. Oder sich ein Erst.